Hallo aus der heute doch recht frostigen Mitte Schleswig-Holsteins. Ich bin Annalena Doberschütz und in meinem heutigen Video geht es tierisch wild zu. Ich wollte schon lange mal eine Kullerkarte basteln und der Videohop der Stempelfamilie and Friends unter dem Motto Schütteln, Drehen, Kullern kam da wie gerufen für mich. Deshalb habe ich heute für dich diese Kullerkarte mit Schaf. Jupp, es kullert. Am Ende meines Videos und in der Beschreibung findest du wie gewohnt die Playlist mit den Beiträgen von Angela, Merle und Marie. Und ich würde sagen, dann starten wir doch direkt und lassen die Schafe kullern. Also ich habe verwendet von Stampin' Up das Stempelset auf dem Bauernhof mit den passenden Stanzformen dazu und das aktuell noch erhältliche passende Designerpapier. Kennst du das? Manchmal hat man so riesige Bögen, wo ein Motiv drauf ist und man gar nicht weiß, was man damit machen soll. Aber für so eine Kullerkarte sind die super. Guck mal hier, eine Kullerkarte. Und ich muss sagen, ich war hochauf begeistert von diesen Karten. Wo haben wir es? Hier. Wo ist meine Kuh? Da. Noch eine Kullerkarte. Und hier, da rollen die Strohballen. Die finde ich super. Warte. Erstmal den Strohballen kullern. Auch das Huhn. Es kullert einfach. Also solches Designerpapier perfekt für Kullerkarten geeignet. Ich das erstmal wieder beiseite. Du brauchst dafür einmal Farbkarton in 14,5 mal 21 und gefalzt bei 10,5. 2 Stück weißen Farbkarton in den Maßen 10 mal 14. Und dann habe ich aus dem Designerpapier mir ein Stück in 13,5 mal 9,5 ausgeschnitten. Das Schaf habe ich mir gestempelt und mit der passenden Stanze ausgestanzt. Und mit dieser wunderschönen Doppelstanze habe ich mir noch den Spruch gestempelt, beziehungsweise den Spruch habe ich erst gestempelt und dann habe ich es ausgestanzt. Das räumen wir hier mal alles beiseite. Und ganz wichtig, du brauchst 2 1-Cent-Stücke. So. Die Frage ist, wie kriegen wir diese Kullerlinie jetzt da rein? Total schön bei diesem Stempelset und den passenden Stanzen ist hier bei den Stanzen nämlich so eine Landschaftslinie, die nur auf einer Seite stanzt. Die habe ich dafür verwendet. Dafür nehme ich hier meine Mini-Stanze. Die passenden Platten, nämlich 1 und die beiden Zweier. 1, 2. Lege das hier mittig drauf und dann platziere ich die Stanze so, wie ich möchte, wie mein Schaf kullern soll. Ich möchte, dass dieses Schaf ziemlich schräg kullert. Das kann auch ruhig da oben anfangen. Schau, dass das schön drauf bleibt. Mein Papier 9,5 passt da nämlich super durch. Und dann einmal durch. So. Jetzt haben wir aber jetzt eine Linie. Wir brauchen noch eine zweite. Muss ja kullern. Und das hier lege ich ungefähr, nicht ganz einen Zentimeter tiefer, damit das Centstück schön dahinter bleibt, aber nicht rausfällt. So, gucken, dass die Linien schön gleich sind. Drauflegen, schön festhalten. Das ist ja leider ohne Magnetplatte echt schade. Na komm. Und kurbel ich nochmal durch. So. Können wir die Stanzmaschine beiseite räumen. Mein passendes Schaf habe ich schon. Und jetzt siehst du hier, ist das raus. Und die Enden davon schneide ich mir hier einmal mit einer Schere ab. So, dann habe ich nämlich meine Lücke da drin. Passend. Und da kann jetzt gleich mein Schaf kullern.
Bereite also schon mal den Untergrund vor. Hier ist meine Karte. Da klebe ich erst einmal den weißen Farbkarton drauf, weil ich möchte, dass es hier, habe ich so gemacht ohne, aber ich möchte, dass ein bisschen mehr Rand ist. Deshalb habe ich hier erst einmal den weißen Farbkarton. Und da kommt dann gleich das Designerpapier oben drauf. So, schön mittig, links und rechts ungefähr 2,5 mm Platz, oben und unten auch. So. Wo sind meine Centstücke? Jetzt kommt das hier. So, ich nutze dafür die kleinen Dimensionals. Klebe einen davon mittig auf eins der beiden Centstücke. Na, wo ist hier das? Das lege ich hier unten drunter. Ihr seht dadurch die Lücke. Ich gucke mal, dass ich das ein bisschen höher hinkriege. So, die Lücke ist nämlich groß genug, dass der Dimensional nicht links und rechts aneckt, aber das Centstück kann auch noch nicht durchfallen. Also das wird hier drunter gelegt. Ausrichtung ist erstmal egal. Und dann wird mittig auf das erste Centstück das zweite draufgeklebt. So, und weil ich jetzt möchte, dass mein Schaf gut hält, nehme ich Tombow. Ganz wichtig, hier, weil ich nicht wollte, dass mein Schaf links mit dem Hintern über die Karte rausragt, habe ich das Centstück auch links gesetzt. Dadurch ist die Karte ein bisschen unwuchtig und das Schaf rollt nicht immer so gut. Diesmal werde ich das mittig aufkleben und habe das auch ein bisschen schräger gemacht, damit es einfach besser rollt. So, dafür nehme ich Tombow. Hier ein bisschen Tombow drauf, nur in die Mitte, nicht, dass das quillt auch so schon gleich ordentlich rüber bestimmt. Und setze dann mein Schaf diesmal wirklich mittig auf, drücke das sauber fest, damit das wirklich gut hält. So, das ist natürlich noch ein bisschen wackelig, aber man sieht schon, das Schaf rollt schon. Super. Und nein, dem Schaf wird nicht schlecht. Das waren die ersten Kommentare, die ich gehört habe. Das ist echt ein widerstandsfähiges Schaf. So. Das war eigentlich auch schon das Aufwendigste an der Karte. Jetzt möchte ich, dass ich die noch schön befestige. Dafür nehme ich hier die Schaumstoffklebestreifen. Jetzt ist das machen und klebe die einmal rundrum fest. Gucken wir mal. Wichtig ist dabei, dass Sie genug Abstand hier zu dem Centstück haben, damit das Centstück da nicht gegenkullert. Das hatte ich bei einem meiner Versuche. Da musste ich da ein Stück rausschneiden, das war ein bisschen blöd. Gut, hier unten ist nicht ganz so schlimm, das ist das Ende. Gucken wir hier nochmal so. Ich möchte, dass es noch ein bisschen stabiler ist, deshalb setze ich hier auch noch mal jeweils 2 Linien hin, damit die Karte von der Rückseite her schön stabil ist. So, hier kommt ein Stück weg. Hier noch die Randstücke hin. So, 1. So, alles einmal ordentlich festdrücken, damit das gut hält. Dann Folie abnehmen. So, ich lege meine Karte flach hin, damit ich gut kleben kann. Drehe das hier um
und positioniere es auch wieder schön mittig auf dem weißen Farbkarton, wieder 2,5 mm Rand nach in alle Richtungen und drücke jetzt hier meine Elemente schön fest. Und man sieht, das Schaf kullert immer noch. So, hier sind jetzt diese Lücken. Wer das nicht mag, kann das so wie hier. Da habe ich einfach den Strohballen nochmal aufgesetzt. Und der kullert dann gegen seine Kumpels sozusagen gegen. Das lasse ich jetzt mal hier weg. Also man kann diese nicht ganz so schöne Ecke einfach auch tarnen. Zum Beispiel setzt noch ein kleines Huhn drauf oder sowas. Also ich muss ja sagen, das Stempelset hat wirklich tolle Tiere dabei. Der Strohballen oder man setzt eine kleine Blume hin. Ist super. So, nächster wichtiger Punkt. Wo positioniere ich meinen Spruch? Das habe ich nämlich hier auch nicht so richtig schlau gemacht. Also da mache ich auch mal mehrere Karten, damit ich alle Fehler ausmerzen kann, wenn ich es euch zeige. Da eckt das Huhn an und kullert nicht so richtig gut. Also muss gucken, dass man das hier, entweder man klebt das flach auf, dann kann das Huhn drüber kullern. Oder so wie ich mag das, dass das ein bisschen hoch steht mit den Dimensionals, dass es weit genug sozusagen von der Kullerlinie weg ist. Dann gucke ich mal, wie hier mein Schaf ist. So, das heißt, ich muss es wirklich hier unten auf die Ecke. Hier oben wäre auch nicht so gut. Also kommt das hier unten hin. So. No. Also ich sehe jetzt, dadurch, dass ich mein Schaf langsam geschoben habe, wo es so ist. Da sollte es nicht dran kommen. Wir setzen es sogar noch ein bisschen tiefer. Ich setze das sogar hier so über die Kante. Dann kann das Schaf definitiv nicht dran. Und ich muss sagen, jetzt wo ich es mittig gesetzt habe, kullert es auch deutlich besser als das andere Schaf. So. Und für innen möchte ich jetzt auch noch mal das Schaf haben. Setze mir das hier auf einen passenden Block. Mein schwarzes Memento. Einfach das Motiv wiederkommt. Und stempel das innen drin auch noch mal auf. So, na, komm her. Und dann habe ich auch innen drin genug Platz zum Schreiben. Ich finde das immer ganz schön, wenn das Motiv sich nochmal im Innenelement der Karte wiederholt. Und nicht so ganz schlicht weiß einfach nur die Seite ist. So. Und auch hier wieder drauf achten, schön mittig kleben. Genau. Und schon. Na, komm Schaf, kullern. Hast du eine Kullerkarte? Ja, das war's auch schon mit meinem Beitrag. Ich zeig nochmal. Hast du großes Designerpapier mit einem großen Motiv? Nimm es für eine Kullerkarte. Also hier, meine Strohballenkarte ist einfach der Hammer. Hier muss ich sagen, habe ich nicht mit der Linie gearbeitet, sondern habe mit dem Cutter gearbeitet. Das geht genauso gut. Ich bin nicht ganz so gut im Cutter arbeiten, aber hier, damit er wirklich die Linie runterkullert, den Hang runterkullert, habe ich das gemacht. Und in der Mitte halt schön abgesetzt, damit man die Randstücke nicht so sieht. Ja, ich hoffe, dir hat das Spaß gemacht und du bastelst diese schöne, schnelle Karte auch mal nach. Zeig mir gerne dein Ergebnis. Wenn dir mein Beitrag gefallen hat, lass mir gerne einen Daumen hoch da, damit ich weiß, dass es dir gefallen hat. Abonniere meinen Kanal, wenn du noch nicht hast. Und dann schau dir jetzt mal die anderen Beiträge an. Die sind auch sehr schön. Alles rund um Schütteln, Drehen und Kullern. Dann bis zum nächsten Mal. Annalena.